Ja, hier ist es kulturell anders. Wir haben uns entschieden, die Heimat zu verlassen und wir haben uns entschieden, hierher zu kommen. Wir passen uns auch an, wir integrieren uns und trotzdem, wir bleiben Schweizer, Deutsche, Europäer und wir brauchen ein bisschen Heimat und dass es das hier auch gibt, das werden wir hier zeigen. Bleibt dran! Ja, ich nehme diese Einleitung vor einem italienischen Restaurant auf und kulinarisch sind wir nicht immer einverstanden mit den Kolumbianern, aber das ist nicht weiter schlimm. Ja, der Roger ist noch beim Coiffeur, beim Friseur, aber heute wollen wir euch zeigen, dass es hier an europäischen Produkten ganz und gar nicht fehlt. So, und der Roger hat sich unterdessen schön gemacht, war beim Friseur. Ja, ich hoffe, ich gefalle euch so gut es geht halt. Aber Hunger haben wir. Und wir wollen keine Bandeja Paisa. Ja, ein bisschen Heimatgefühle haben auch wir noch natürlich und über das Kulinarische ja, erfüllen wir uns da teilweise unsere Träume dann doch noch auch in Kolumbien. Das seht ihr jetzt. So, wir sind jetzt hier im Poblado, so heißt dieses Quartier. Da gibt es viele Ausländer, das ist ein bisschen teuer. Ja, und in einem Supermarkt. Wir werden jetzt mal schauen gehen, was es hier so gibt. Und wir sehen, es ist eher ein exklusiver Laden, das ist eine Kette, die gibt es in ganz Kolumbien. Also Carulla haben wir ja vorhin gesehen, wie man schreibt, für die, die mal kommen wollen. Und jetzt suchen wir den Import Corner, wo es alles Produkte gibt aus der ganzen Welt. Und da finden wir natürlich hoffentlich auch etwas aus Deutschland, etwas aus der Schweiz. Also hier gibt es noch kein X-Import-mäßiges, aber wir sind zuversichtlich, dass wir was finden. Ja, Tom kommt auch langsam. Ja, ich will schauen, was es hier so gibt. Schau mal, was es hier so gibt. Eigentlich hätte ich gerne Schokolade. Ja, wunderbar. Hier sind wir schon bei der Schokolade angelangt. Das ging ja schneller als gedacht. Jetzt schauen wir mal, was da eine Lindt-Schokolade aus der Schweiz kostet. Das sind 30.500. Ja, das sind etwa 8 Euro. 7, 8 Euro. Hier diese leckere Lindt-Schokolade. So ist es halt, wenn man ein bisschen Heimat will, muss man sich das etwas kosten lassen. Es gibt auch Ferrero Rocher hier, die Kugeln, also kein Problem für die, die gerne deutsche Schokolade haben, gibt es auch hier. Ja, hier gibt es Wein für Weinliebhaber. Da kostet ein Wein, das ist jetzt Wein für etwa 10 Euro, 10, 12 Euro. Ja, der meiste Wein kommt eigentlich aus Chile, den wir hier kaufen können. Es gibt spezielle Weinlokale, wo man auch locker französischen oder italienischen Wein bekommt. Wie gesagt, es hat alles seinen Preis. Ich schätze etwa 30% mehr als in Europa. Das ist so meine Schätzung. Aber wie gesagt, lokal ist ja nicht der chilenische Wein, aber der südamerikanische Wein ist gar nicht schlecht. Und ich war eigentlich in der Schweiz, hatte ich einen großen Weinkeller und habe exklusive Weine getrunken. Aber ich sage jetzt mal, auch Wein für 12, 13 Euro ist absolut schon okay. Ja, wenn es jetzt nicht wirklich ein absoluter Weinliebhaber ist, sind das gute Tafelweine. Gut, das ist alles Lokales, das sind lokale Produkte, ist klar, viele Früchte. Viel mehr als natürlich bei uns. Ja, es gibt Früchte, die ich zu Beginn eigentlich gar nicht gekannt habe, aber ich sehe jetzt hier etwas ganz Interessantes. Fondue. Fondue und ein Lachen im Gesicht von Tom. Schau mal. Und auch hier Emmentaler. Ja, da freut sich Tom. 12.900, das sind circa 3 Euro. Ja, 3 Euro. Gruyère. Ja, Gruyère gibt es auch. Das kostet, ist nicht, doch, das ist extrem teuer, das kostet fast 8 Euro. So ein kleines Paket mit Käse. Schauen wir mal Salami jetzt. Gut, das ist natürlich mehr italienisch und spanisch geprägt, aber hier hat es aus der ganzen Welt. Schinken, Rohschinken, Salami, aber es hat seinen Preis. Wir sehen jetzt dieses Paket hier 69.000, das sind etwa 12, 13 Euro.
Viele Milchprodukte wie Käse, Fondue, Joghurt werden von Alpina hergestellt, einem ursprünglichen Schweizer, der hier eine lokale Produktion aufgebaut hat. Auch hier spanische Produkte, italienische Produkte. Das Fondue scheint ziemlich beliebt zu sein. Schau mal, Rötscher. Prominent. Ja, hier sehen wir Ausgestellt. Wenn wir nachher rausschneiden, aber die deutschen Produkte fehlen bis jetzt. Jetzt suchen wir spezifisch deutsche Produkte. Ja, Würste oder was? Schwierig. Dann hat es San Pellegrino aus Italien, Perrier. Tiene cerveza alemán. La cerveza se encuentra. Ah, ya. La olla ya. Bueno, gracias. ¿Eso qué es? Invita a gustar aguardiente. Ah, ¿puedo probar? Claro que sí. Señor, también desea gustar. ¿Quiere probar un aguardiente? Gracias. De la fábrica de licores. ¿Es nuevo o qué? Sí, señor. Gracias. Muy rico. Como diferente, ¿cierto? Sí, señor. Ajá. Da, hey, schau mal, das ist interessant. Erdinger, Paulaner, Hofbräu, da hat es Bier aus der ganzen Welt. Aber viele Deutsche, sehr viele sogar. Bitburger, was auch immer. Da drüben, da hinten hast du noch viel mehr Wein aus der ganzen Welt, sehe ich gerade. Chile, Spanien, Frankreich. Buenas, ¿qué tiene acá? Französische Weine. Hier hat es natürlich die guten Weine auch. Man sieht, es hat hier Produkte aus der ganzen Welt. Aber die haben natürlich ihren Preis. Das hat natürlich viel auch kolumbianische Produkte, das ist ganz klar. Gehen wir mal hier durch, oder wo willst du durch? Da, gut, das ist mehr so, genau, da mit den Würsten. Hier haben wir Würste, und zwar, das ist glaube ich einheimisch, weiß ich auch nicht. Also die Fleischqualität hier in Südamerika ganz generell ist sehr hochwertig. Nicht umsonst ist auch argentinisches Rindfleisch bei uns sehr beliebt. Und ja, auch kolumbianische Fleischprodukte sind teilweise von hoher Qualität, nicht überall, aber an sehr vielen Orten. Also wenn man zu einer ausgewählten Metzgerei geht oder hier im Carulla, kann man davon ausgehen, dass es hochwertig ist. Ah, genau. Ja, und hier sind wir bei den Teigwaren angelangt und wir sehen, es gibt hier auch Barilla-Teigwaren hier. Die kosten jetzt so ein Paket um 23.000 Pesos, das sind etwa 4 Euro. Es gibt natürlich lokale Teigwaren, die sind viel günstiger, aber jetzt geht es ja um Heimatgefühle. Und auf dem Weg zur Heimatgefühl Oase finden wir auch Barilla-Soßen, die haben wir auch in der Schweiz, die habe ich sehr gerne. Ich koche auch sehr gerne, meistens mache ich meine Soßen selber. Aber also für die, die nicht so gerne kochen, gibt es auch Pesto, eine Pesto-Soße hier. Ja, für etwa 4 Euro. Und so die Tomatensoße hier etwa auch für 4 Euro. Ja, weiter geht's. Eben hier kauft vor allem die Oberschicht ein und deshalb ist es hier auch nicht zu überlaufen. Hier ist alles glutenfrei. Ja, auch für die, die gesundheitliche Probleme haben, gibt es auch hier Lösungen. Es gibt auch billige Supermärkte, das ist der De-Uno zum Beispiel. Der De-Uno, wenn ich es richtig in Erinnerung habe, gehört er sogar, sind das deutsche Inhaber, kann man so vergleichen mit Lidl, Aldi. Aber hier sind wir schon im hohen Preissegment. Aber die Importprodukte oder die wirklich hochwertigen Produkte, die bekommt man halt nur in solchen Delikatessenläden. Hier noch ja, Rauchlachs, kostet etwa 8 Euro ein Paket. Ja, das war's leider im Carulla. Wir haben nichts gefunden an deutschen Lebensmitteln. Aber nicht verzweifeln, liebe Deutsche. Wir haben noch unseren Ludger aus der Dachgruppe. Und das ist ein Deutscher, der stellt selber deutsche Lebensmittel her. Und zu dem gehen wir jetzt.
Ich bin der Ludger Pütz von Degen Delikatessen. Wir haben eine Menge deutsche Produkte, also keine Sorgen. Wir haben deutsches Bauernbrot, wir haben ein ostfriesisches Das Vollkorn-Schwarzbrot. Einzige, was mir fehlt, ist mein Brot aus Deutschland und die Wurst aus Deutschland. Und das mache ich selber. Ja, und liebe Zuschauer, wie ihr gesehen habt, fehlt es uns kulinarisch schon noch nichts und die deutschsprachige Community hilft sich gegenseitig. Und Heimweh braucht niemand zu haben. Für die Deutschen gibt es sogar ein Oktoberfest und für uns Schweizer ein Schalledorf. Was will man mehr? Ja, und wer noch nicht genug von den Lebensmitteln hat, für den haben wir hier ein ganz spezielles Video gedreht von einem der größten Märkten weltweit.